Und somit Christi zu einem nächsten Rennspiel. Wir sind diesmal bei den LKWs unterwegs. FIA European Truck Championship heißt das Ganze. Und ich hab's heut schon mal probiert. Und also ein kleines Rennen werden wir uns antun. Und zwar, ich hab zwar da die World Series probiert, aber wir werden einmal das probieren. Die Truck Racing Championship. Das dürfte die Königsklasse drunter sein. Es ist relativ anspruchsvoll, sag ich jetzt einmal. Wir spielen auf dem Schwierigkeitsgrad normal. Jamie Anderson ist Neueinsteiger im Truck Racing, aber nicht im Motorsport. Er blickt auf eine erfolgreiche Karriere im Rallye-Sport zurück, wo er an britischen Meisterschaften teilgenommen hat. Jamie ist ein hartnäckiger Fahrer mit sehr viel Talent und sein Fahrstil ist absolut sehenswert. 2018 war seine Debütsaison in der ETRC und er erreichte beeindruckenden vierten Platz im Grammer Cup. Den nehmen wir, das hört sich gut an erst. Wir werden Slovakiaring, Nürburgring, Zolder im Regen, was, Autodrom Most in Tschechien, okay, Zolder, Le Mans. Berühmt sind mehrere Streckenteile sowie die Schikane, die Brücke und die Boxengasse. Le Mans ist nicht nur eine der berühmtesten Strecken im ETRC-Kalender, sondern auch eine, an die man sich aufgrund ihrer Unverwechselbarkeit stets erinnert. Laguna Seca, Fuji kennt man fahren. Circuit of America. So schaut der aus, wirklich. Winton Motor Raceway. Indianapolis. Das kennt man fahren. Das bin ich heute so probeweise mal kurz durchgefahren, einmal drei Runden im Rennen, 16 Kurven. Das nehmen wir. Rundenzahl drei, das passt. Startposition drei, KI-Schwierigkeit normal, KI-Fahrer 11 und der Rest, den lassen wir jetzt einmal aus. Das ist jetzt wirklich nur so eine kleine Demo. Und ich hab's eh irgendwo in einem von den Videos schon mal erwähnt in den letzten. Was kommt, das kommt, und was nicht kommt, kommt nicht. Genau. Und wie du vielleicht gesehen hast, ich hab da schon vor geraumer Zeit, im letzten Jahr irgendwann einmal, ein Intro dazu bastelt. Und ja, der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Genau. Nur muss man verzeihen, zu jedem Spiel kommt kein Intro. Oder zu jedem Spiel kommt kein Intro, Musik und Dings dazu. So viele Ideen hab ich gar nicht, ehrlich gesagt. Gut, Indianapolis. Und los geht's, gell? Boah. Der schaut scharf aus. René Reinert. Der Jamie Anderson. Da kannst du alles überspringen. Natürlich Helmansicht, voll geil. Und wie du siehst, links da unten hast du rechts den Tacho, Gang et cetera. Und links daneben hast du die Bremstemperatur und noch zusätzlich einen Wassertank. Ehrlich gesagt, ich hab jetzt da die Erfahrung gemacht, mit der Cockpit- oder mit der Helmkamera ist das Spiel irre geil. Wie du siehst, die Brumme geht ganz gut an. Das hat was, ja. Mal schauen, ob wir da später mal eine Karriere machen. Kann ich da jetzt sagen? Nur weiter so. Sie können dieses Rennen gewinnen. Guschmädel. Ja, wie gesagt, die Kommentare, was die Dame ablässt, die sind ziemlich repetitiv. Also immer das Gleiche. Das sind die Kamerasichten, die du halt hast. Aber die ist mir am liebsten. Ich weiß nicht warum. Und vor allem, was du da auch schauen musst, ich mein, wir fahren da jetzt nur drei Runden, aber wenn der Wassertank leer ist für die Bremsen, dann ist vorbei, so gesehen. Dann hast du ein Problem. Das war ein tolles Überholmanöver. Ja, wenn's du meinst. Ja, es hat schon seinen Reiz. Also, uah. Irgendwo hab ich noch Monster Truck aa Championship, glaub ich. Nur muss ich das zuerst in die Playlist noch packen, was Okay, konzentrieren Sie sich. Machen Sie weiter Druck. was ich da auf der Hauptseite hab. Das muss ich da noch einpacken und dann geht das schon. So. Hinunter mit dir. Ich hab jetzt einmal nur auf Halbautomatik. Also das macht jetzt einmal die KI alles selber. Und wenn ich das dann später vielleicht irgendwann einmal als eigenes Let's Play hab, dann schalte ich die manuelle Schaltung ein. Weil langsam sind die Gurgeln nämlich aa net. Das ist, ja. Achten Sie auf die Kühlung der Bremsen. Ja, ja. Bespülen Sie sie mit Wasser. Hab ich schon. Brauchst mir nix mehr erzählen, Mädel. Also es ist eine recht spaßige Gaudi. Ja. Okay, konzentrieren Sie sich. Machen Sie weiter Druck. Also wie du hörst, es ist sehr repetitiv. Ich möchte dann später schauen, wenn wir das wirklich spielen und anfangen und angehen, dass wir den Scheiß abschalten da irgendwie, weil die Puppen geht mir auf die Nerven. Da erzählt mir immer den gleichen Mist. Hallo, Scheibenwischer. Was haben wir da? Nix. So. Sie sollten Ihre Position halten. Na, wirklich? Was du mir nicht erzählst, Mädchen. Aber es macht Gaudi. Es ist zwar, ja, mir ist es ja egal, ob Realismus oder Arcade. Eine Gaudi muss ich haben dabei. Nur eins vorweg, es gibt drei Rennspiele, glaub ich, drei sind's. Die werd ich bestimmt machen als Let's Play. Nur noch wenige Runden. Letzte Runde. Machen Sie weiter Dampf. Mädel, ich mach da gleich Dampf in deiner Hosen, dass die gleich ausdampft. Achten Sie auf die Kühlung der Bremsen. Besprühen Sie sie mit Wasser. Ja, geh mir nicht auf die Eier. Sonst kotzt sich aus über dir der Pleitegeier. Ah! Okay, konzentrieren Sie sich. Machen Sie weiter Druck. Ja, Mädchen, ich hab in der Früh schon Druck loslassen. Aber aus Bereichen meiner Lenden, das würdest du gar nicht glauben, dass da was geht. So, um da. Schwein. Begrüße. Ja, da bist halt wirklich in einer eigenen Welt mit die LKW, wirklich. Also das is wirklich geil gemacht. So. Und ich Fahren Sie eng durch die Kurven. Ich sag jetzt mal dazu nix. Wenn du willst, ich fahr so eng durch deine Kurven, dass da dein Schlüpper auch noch auszieht. So. Naja, ich würd sagen, jetzt sind wir schön durch die Kurven driftet. Wenn du's so geil findest. Gut, die drei Spiele, die ich bestimmt vorhab. Juiced 2 nochmal, das war irre geil. Need for Speed Unleashed 2 und Race Driver Grid. Glückwunsch, erster Platz. Yeah! Yeah, geil! Und mit dem Replay verabschiede ich mich und wir hören und sehen uns dann das nächste Mal wieder. Baba! Und ich hoff, du hast ein bissel Spaß gehabt. Baba!